Guten Morgen, ich bin der Dietmar Arnold vom Berliner Unterweltenverein und ich möchte euch heute mal in ein Stück Industriegeschichte hinunter begleiten. Wir schauen uns heute zusammen den sogenannten AEG-Versuchstunnel an. Wir befinden uns hier an der Wolterstraße auf dem Areal der einstigen Großmaschinenfabrik. Diese wurde errichtet über den Firmengründer Emil Rathenau 1894 bis 1897 und in mehreren Baustufen immer erweitert. Bis 1984 wurde hier produziert. Ein ganz wichtiger Berliner Industriestandort in der Stadtmitte, so kann man es heute sagen. Dann hat allerdings die Firmenleitung der AEG echt Mist verzapft. Die haben den Rentenfonds angeknabbert, die Geschäfte haben nicht funktioniert. Die AEG stand vorm Konkurs. Es gab ein Rettungspaket der Bundesregierung. 6.000 Menschen haben dann ihren Arbeitsplatz hier verloren. Und dann fing man an, das Areal hier abzuräumen. Wir sehen jetzt hier einen kurzen Blick noch auf die Kleinmotorenfabrik, das längste Gebäude an der Wolterstraße. Die Nordostecke, wo wir jetzt gleich drauf schwenken, da stand mal die Großmaschinenfabrik und das Ganze wurde im Rahmen einer Kahlschlagsanierung 1985/86 abgebrochen und da hat dann die Firma Nixdorf, Paderborner Computerhersteller, alles beseitigen lassen, bis auf das sogenannte Beamtentor und dann sozusagen da den kleinen Bruder vom Palast der Republik, vom Palast der Republik errichten lassen. Also das ist so diese Industriearchitektur der 80er Jahre gewesen und eigentlich sollten auch alle historischen Industriebauten hier verschwinden. Hier waren knapp 6.000 Wohnungen vorgesehen. Hier sollte so eine Art kleines märkisches Viertel entstehen. Glücklicherweise schwappte dann das Wort Industriekultur Mitte der 1980er Jahre aus dem Ruhrgebiet nach Berlin. Man hat sich des Architekten Peter Behrens, der sich für alle diese Gebäude verantwortlich zeigt, an den hat man sich erinnert und dann ist das also 1985 hier, was verblieben ist, unter Denkmalschutz gestellt worden. Peter Behrens, nur zum Architekten noch zu sagen, er hat auch das Beroliner und Alexanderhaus am Alexanderplatz entworfen und von ihm stammt auch der Schriftzug dem deutschen Volke am Reichstag. Hier gibt es nicht nur oberirdisch spannende Sachen zu erklären, sondern auch im Untergrund und wir steigen, wie gesagt, in den ersten U-Bahn-Tunnel Deutschlands gemeinsam herunter. Wir fangen mal hier unten an. Das ist ein Plan Berlins aus dem Jahre 1880. Hier befindet sich der Lehrter Stadtbahnhof, wo sich der heutige Hauptbahnhof befindet. Und wenn man jetzt hier so rüberschwenkt, wir haben hier die Invalidenstraße, hier sieht man noch den großen Exzessierplatz, der heute mit Regierungsbauten belegt ist. Und wir kommen hier rüber zum Stettiner Bahnhof. Und nicht weit vom Stettiner Bahnhof entfernt befindet sich hier oben zwischen der Ackerstraße und der Hussittenstraße der erste Block der AEG, der von Emil Rathenau gebaut wurde. Er war sowas in der Elektroindustrie wie der Bill Gates in der Computerindustrie, ein Visionär. Und er hat sozusagen der Welt die Glühbirne beschert. Er hat also die Patente von Thomas Edison erworben, hat dann hier in Berlin die Deutsche Edison-Gesellschaft gegründet, aus der dann 1887 die AEG geworden ist, Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft. Und er hat dann angefangen, elektrisches Licht zu produzieren, also Strom. Er hat auch die Berliner Elektrizitätswerke gegründet und hat dann hier angefangen zu produzieren. Dieser Standort wurde aber schnell zu klein, sodass er dann die Reste des großen Berliner Vieh- und Schlachthofes, der hier oben sich befunden hat, aufgekauft hat. Und dort wurde dann die Großmaschinenfabrik errichtet, das Areal, um das es jetzt hier geht. Wir befinden uns jetzt hier im Neubauteil, im Neubau des AEG-Versuchstunnels, und zwar ist das die Verlängerung, die 1910 errichtet wurde. Da wurde die Tunnelrampe außen wurde tiefer gelegt und der Tunnel wurde verlängert in den Keller der Kleinmotorenfabrik. Es wurden damit zwei Industriestandorte unterirdisch miteinander verbunden, die Apparatefabrik und die Großmaschinenfabrik, und dann wurden also hier Teile, die in der Apparatefabrik vorproduziert wurden, unterirdisch zu den Lastenaufzügen in die Kleinmotorenfabrik gefahren.
man dort dann auf den Etagen verteilt und verbaut. Und wenn man sich das mal anguckt, dann weiß man, warum 1906 die AEG bereits Weltmarktführer in der Produktion von Elektromotoren waren. In allen Größen wurde hier die Elektromotoren produziert, bis hin zu Dynamomaschinen, womit Strom erzeugt werden konnte. Und jeder Elektromotor hat seine eigene Verpackung gekriegt, das kann man hier sehen. Es gab hier eine eigene Tischlerei und Schreinerei mit 250 Tischlern und Schreinern, die dann die Verpackung gebaut haben, die Holzkisten. Ich meine, der Arbeits- und Gesundheitsschutz würde heute die Hände über dem Kopf zusammenschlagen bei diesem Foto, aber alles, was hier produziert wurde, ist mit der Bahn abtransportiert worden, wie man auf diesem Bild unschwer erkennen kann. So, der Tunnel selbst, der AEG-Tunnel, hier in schwarz eingezeichnet, oder AEG-Versuchstunnel, hat unter den Standort Apparaterfabrik an der Ackerstraße mit dem Standort der Großmaschinenfabrik verbunden. Versuchstunnel deswegen, man hat zum einen auch mit Kurvenradien experimentiert, man wollte also wissen, mit was für Fahrzeugen kommt man um welche Kurven herum. Wir haben also sehr steile Kurven hier in dem Tunnelverlauf selbst. Zum anderen haben wir allerdings auch seinerzeit ein Höhengefälle gehabt, denn die Apparaterfabrik liegt im Urstromtal. Dort aus dem Keller führt der Tunnel unter der Straße, unter der Wolterstraße hinaus auf den Berg, kam hier mit einer Rampe ans Tageslicht. Der Höhenunterschied hier oben von der Großmaschinenfabrik nach unten zur Apparaterfabrik 11 Meter, denn die Großmaschinenfabrik liegt schon auf dem Höhenzug des sogenannten Barnim, wo auch der Prenzlauer Berg und der Friedrichshain dazu zählen, also die Anhöhe nördlich von Berlin. Was wir hier haben, das ist die europäische Normalspur, 1435 mm. Damit ist die Berliner S-Bahn, die Berliner Straßenbahn, die Berliner U-Bahn und auch die Deutsche Bundesbahn unterwegs. Sollte man nicht glauben, also damit, man könnte jetzt die Draisine nehmen, nachts rüberrollen zur Bernauer Straße, in die Straßenbahnschienen reinsetzen und dann könnten wir da auch spazieren fahren. Man könnte die Draisine auch nehmen und damit in der U-Bahn unterwegs sein. Die AEG selber wollte ja auch U-Bahn bauen. Siemens und AEG sind in Konkurrenz zueinander angetreten, um in Berlin eine U-Bahn zu bauen. Siemens wollte eine Unterpflasterbahn, die AEG nach Londoner Vorbild in großer Tiefenlage eine Röhrenbahn. Durchgesetzt hat sich Siemens, aber die AEG, die war stinkig, die wollte dem Konkurrenten Siemens auch eins auswischen. Und als dann hier eine Nord-Süd-Bahn, eine U-Bahn-Verbindung von Norden nach Süden, von Gesundbrunn nach Neukölln ausgeschrieben wurde, hat sich die AEG auch darum bemüht und die haben dann also auch den Zuschlag gekriegt, nachdem sie die Konkurrenz aus dem Felde geschlagen haben, und dann haben die angefangen 1914 die neue U-Bahn zu bauen. Das Besondere, längere Wagen, längere Bahnsteige, breitere Wagen, um mehr Fahrgäste zu transportieren, und deswegen haben wir heute in Berlin zwei unterirdische U-Bahn-Systeme, das Kleinprofil und das Großprofil. Die Linien 1 bis 4 stammen noch von Siemens, von den Siemenschen Plänen, das Großprofil von der AEG. Also man kann mit einem Kleinprofilwagen durch einen Großprofiltunnel durchfahren, aber umgekehrt geht es bei der U-Bahn nicht. Hier sehen wir die erste U-Bahn Deutschlands, also ganz anachronistisch. Hier vorne ist zu erkennen die Tunnelrampe mit der Tunneleinfahrt und man sieht hier die Oberleitung. Es gab also einen elektrischen Stromabnehmer. Die AEG hatte mal einen so einen Baum zum Stromabnehmen. Und das war also das ganze Elektrobetrieben. Zwei Elektromotoren haben also den Zug den Berg hochgefahren. Und damit die beiden Züge, die es gab, nicht zusammenstoßen und damit niemand illegal in den Tunnel reingeht, im Tunnel gab es keine Ausweichmöglichkeit, wenn da der Zug durchgefahren ist. Man konnte da nicht zur Seite gehen, wie bei der U-Bahn. Deswegen gab es einen Tunnelwächter, der aufgepasst hat. Hier sehen wir den Firmengründer Emil Rathenau mit dem weißen Hut, ist ja gut zu erkennen, in der Rampe des AEG-Tunnels. Er hat hier eine britische Ingenieursgesellschaft zu Besuch. Das kann man auch daran erkennen, hier ist die britische Handelsflagge mit dem Union Jack zu Ehren der britischen Ingenieursgesellschaft aufgezogen und auch dieser Tunnelschmuck ist deswegen angebracht. Das ist jetzt das tatsächliche historische Tunnelprofil. Lüpsenförmig ist er gebaut worden. Ursprünglich war er einschließlich der Rampe 295 Meter lang, der gesamte Tunnel. Wurde gebaut 1895 bis 1897, am 30. Mai 1897 in Betrieb genommen
und hat eine Höhe von 3,15 Meter und eine Breite von 2,60 Meter. 1910 wurde der Tunnel auf 282 Meter verkürzt, weil man die Rampe, die oberirdisch rauskam, weggenommen hat, als der Tunnel 1910 dann unterirdisch in den Keller der Kleinmotorenfabrik verlängert wurde. Aber man kann sich wirklich vorstellen, man sieht ja auch, wie das hier den Berg runterging, mit was für infernalem Getöse die Bahnen runtergedonnert sind. Die haben also eine Geschwindigkeit von 30 Stundenkilometern hier drin erreicht und haben es geschafft, 2,8 Tonnen Last den Berg hochzuziehen. Den Eingang, den wir jetzt hier sehen mit der Treppe, der wurde hier erst 1944 angebaut. Und zwar wurde 1944 der gesamte AEG-Tunnel als sogenannte Werkluftschutzanlage hergerichtet. Links und rechts an den Tunnelwänden wurden Holzbänke befestigt, also eine komplette durchgehende Holzbank, so muss man sich das vorstellen, mit ungefähr 850 Sitzplätzen, die hier drin waren. Damit sollten die Fabrikarbeiter geschützt werden, aber auch die Zwangsarbeiter, die hier beschäftigt waren. Es gab hier auf dem Gelände rund 4.500 Zwangsarbeiter, die ab 1942 die an die Front geschickten deutschen Arbeiter ersetzt haben. Und auch die mussten geschützt werden, die waren ausgebildet. Allerdings kann man natürlich sagen, das Gebäude hier war nicht bombensicher. Als wir dieses Foto hier das erste Mal in die Hand bekamen und dann auch noch nicht wussten, das einzuordnen, dachten wir, Zweiter Weltkrieg, Rüstungsproduktion hier unten, Zwangsarbeiterin. Wir wurden aber eines Besseren belehrt, denn der Originalfotobestand befindet sich heute im Deutschen Technikmuseum. Der Fotobestand der AEG, das wurde aufgenommen im Juni 1916. Da hat die AEG, die inzwischen zum zweitgrößten Rüstungsproduzenten des Deutschen Reiches geworden ist, nach Krupp in Essen, hier unten eine Produktionsstrecke eingebaut, um Mörsergranaten, also sogenannte Wurfminen, hier zu produzieren. Und wir haben also auch das Foto relativ gut zuordnen können, und zwar in diese Kurve hinein, da ist dieses Foto 1916 aufgenommen worden. Hier an der Decke über unseren Köpfen haben wir was Besonderes, und zwar ist das einer der beiden einzigen Isolatoren, die im Tunnel noch vorhanden sind. Da war seinerzeit das Stromkabel, die Oberleitung befestigt, von wo sich die Lokomotive, wenn man so will, das elektrobetriebene Fahrzeug seinen Strom holte. Ja, was wir hier sehen, das sind die Reste der Steuerungsanlage für eine ganz große Waggonwiegeanlage, die sich auf dem Hof befunden hatte. Da konnte man also sehen, wenn irgendwas geliefert wurde, man wollte wissen, wie viel ist auf dem Waggon drauf gewesen an Gewicht, dann konnte man den ganzen Waggon wiegen. Dann wurde der Waggon entladen, dann wurde er nochmal gewogen, dann wusste man, wie viel Material da entladen wurde vom Gewicht her. Ja, liebe Zuschauer, ihr werdet wahrscheinlich diesen Tunnel auch von woanders her schon kennen. Wenn ihr euch mal zurückbesinnt, ich gehe davon aus, die meisten von euch haben die Serie Babylon Berlin gesehen. Und die Traumsequenzen des Kommissar Gerion Rath, wo der so durch den Tunnel rennt, das ist hier unten gedreht worden, ist also ein ganz unbekannter Drehort dieser berühmten Serie. Ja, wir kommen jetzt zum Ende der Ausbaustrecke, und zwar habe ich ja gesagt, wir haben über 350 Meter Gleis 2016 wieder freigelegt. Als wir den Tunnel übernommen haben, da sah das ungefähr so aus. Jetzt müssen wir mal kurz stehen bleiben. Auf dem Boden hat sich eine Asphalt- und Betonschicht befunden. Hier waren dann so Halterungen angebaut an Decken und an Wänden. Da waren einst Rohre verlegt, Wasserrohre für die Wasserversorgung, Fernwärmerohre, Elektrokabel wurden hier durchgezogen. Und wir haben den größten Teil des Tunnels denkmalpflegegerecht saniert, indem wir das alles wieder rausgeholt haben. Aber das letzte Stück des Tunnels haben wir in dem Zustand gelassen, wie wir ihn vorgefunden hatten. Hier stand seinerzeit auch noch richtig Wasser drin, wie man auf diesem Foto hier unschwer auf der linken Seite erkennen kann. Diese Tür, die sich hier noch drin befindet, das hat auch eine spannende Geschichte. Unser Verein, ich habe da mal in der Chronik nachgeguckt, hat hier unten das erste Mal 1999 Führung gemacht zum sogenannten Tag des offenen Denkmals. Ab 2001 haben wir dann hier regelmäßig durchgeführt in der Langen Nacht der Wissenschaften zusammen mit der TU Berlin. Da konnte man auch durch den gesamten Tunnel durchlaufen. Und das hier, wir stehen jetzt hier direkt unter der Straßenkreuzung, Straßenmitte, Husittenstraße, Wolterstraße. Das war der Zuständigkeitsbereich
das war Technische Universität Berlin, das war hier die GSG, Gewerbesiedlungsgesellschaft, seinerzeit eine landeseigene Gesellschaft. Und immer, wenn also dieser Tag kam, lange nach der Wissenschaften, dann kam der Hausmeister von der einen Seite und der Hausmeister von der anderen Seite. Beide hatten Schlüssel und hatten dann hier ihre eigene Kette, um hier zuzuschließen oder aufzusperren. Da wurde für uns aufgeschlossen und dann haben wir immer zwischen 600 und 800 Besucher gehabt, so lange nach der Wissenschaften. Also immer in kleinen Gruppen hier durchgeführt. Arbeiten auch ganz toll mit der GSG zusammen. Die unterstützen uns, haben uns zum Beispiel auch eine neue Lichtanlage spendiert. Wir haben die Hebeanlage spendiert. Also da ist eine ganz tolle Zusammenarbeit und man muss auch sagen, gerade in der Corona-Zeit, unser Vermieter, der hat uns also hier sozusagen die Grundmiete erlassen. Ganz toll. Wir müssen jetzt hier nur sozusagen die Fixkosten tragen für Entwässerung, Wasserverbrauch und sowas und Stromverbrauch. Aber die Miete, die wir hier sonst zahlen, sind wir komplett von befreit. Also einen herzlichen Dank an unseren Vermieter hier. Fokussieren dann auf das Bild da hinten. Da sieht man nämlich mal, wie so eine historische Tunnelbahn da unten durchgefahren ist. Vorsicht! An dieser Stelle hat sich der Übergang zur Apparatefabrik befunden. Also das ist sozusagen eigentlich der Zugang zur Apparatefabrik gewesen. Und unser Grafiker hat diesen vermauerten Zugang so ein bisschen touchiert, getarnt, indem er eine historische Postkarte genommen hat und die dann hier vergrößert hat, sodass man diese Wand verdecken konnte. Hier stehen wir in einem weiteren Zugang oder Notausgang, der 1944 hier ebenfalls eingebaut wurde. Wir haben hier auch eine dicke Luftschutztür, die das Ganze hier schützen sollte. Was man hier allerdings sehr schön erkennen kann, ist, dass dieser ganze Tunnel endlich aus Beton errichtet wurde, aus Stampfbeton. Und das ganze Ziegelmauerwerk hier nur eine Vorsatzschale ist. Das kann man auch daran erkennen, dass die Ziegel alle nur in Längsrichtung ausgerichtet sind. Hätte es eine zweite Ziegelreihe da hinten gegeben, dann hätte man immer die lange und die kurze Seite vom Ziegel gehabt, aber es ist fast alles längs ausgerichtet. So, hier sieht man die Tunnelwandung, hier den Stampfbeton und hier dann die Ziegel, die 1944 hier an die Tunnelwand angebaut wurden, weil dieser Durchbruch erst 1944 hier eingebaut wurde. An dieser Stelle kann man übrigens sich ganz toll mit der Akustik dieses Tunnels auseinandersetzen. Da fragen wir dann auch immer die Besucher, in welche Richtung ist denn der Tunnel länger, in dieser oder in der Richtung. Kann man ganz einfach demonstrieren, indem ich hier mal auftrete. Von da aus kam der Hall schneller zurück als von da. In der Richtung ist es also ein kleines Stück länger. Und ich hatte hier mal für eine Tour für die Kirchengemeinde aus der Umgebung, die Humboldthain, die Kirchengemeinde am Humboldthain. Und da sind wir hier unten durch. Der Organist war mit dabei und der war mit der Akustik ganz beeindruckt. Der hat sich dann hier hingestellt und hat also dann so einen Klang aufgebaut mit seiner Stimme. Hat dann festgestellt, 13 Sekunden Nachhall. Also um die Akustik nochmal zu demonstrieren, ich mache das mal mit meiner Stimme zuerst. Also 13 Sekunden Nachhall, aber ich habe ja hier auch noch was anderes mitgebracht.
Ja, ich hoffe, ich konnte euch jetzt ein bisschen neugierig machen auf die Tour A zum AEG-Versuchstunnel im ersten U-Bahn-Tunnel Deutschlands. Wir hoffen ja, dass wir ab Mai wieder mit unseren Touren loslegen können, so dass ihr euch dann diese Anlage auch in Live anschauen dürft. Ich möchte an dieser Stelle nochmal eine kleine Danksagung loswerden, und zwar nicht nur bei unseren Vermietern, die mit die Miete also nach unten gesenkt haben, dass wir überleben konnten. Wir haben auch ganz viele Spender gehabt. Die Überbrückungshilfe hat uns dann letztendlich also auch gerettet vor dem Konkurs im November des letzten Jahres, im November 2000, und unter den ganzen Förderern, den Spendern, möchte ich auch nochmal die Sparkassenstiftung, Berliner Sparkasse hervorheben, die uns unterstützt haben, dass wir uns in dieser führungsfreien Zeit auch technisch ein bisschen aufrüsten konnten. Also vielen Dank und bis zum nächsten Mal.